Herzlich willkommen zur heutigen Gute-Nacht-Geschichte. Ich lese euch vor, Schatzsucher. Es war einmal ein Korbflechter, der verdiente nur so viel, dass es gerade zum Leben reichte. Seine Frau war gestorben und Kinder hatte er nicht. Eines Nachts hörte er im Traum eine Stimme. »Geh zum Höhlenstein«, sagte sie, »genau um Mitternacht, wenn das alte Jahr zu Ende ist und das neue beginnt, kannst du dort dein Glück machen.« Höllenstein nannten die Leute einen Fels in der Nähe. Es hieß, dass böse Geister dort ihr Unwesen trieben. Als der Korbflechter erwachte, murmelte er, »Warum soll ich nicht hingehen? Schaden kann es ja nicht.« In der Silvesternacht stapfte er zum Höllenstein hinaus. Der Schnee lag hoch. Schnaufend erreichte der Korbflechter den Fels. Genau um Mitternacht öffnete sich der Höllenstein. Licht schien aus dem Berg heraus. Ein Zwerg winkte den Korbflechter. »Folge mir«, sagte er. »Von dem Gold, das du sehen wirst, nimm so viel, wie du tragen kannst. Doch sprich kein Wort, was immer auch geschieht.« Der Korbflechter folgte dem Zwerg in den Berg hinein. Dort sah es zum Fürchten aus. Von der Stollendecke hingen Spinnweben, in denen große Spinnen auf der Lauer saßen. Und auf dem Fußboden krochen Schlangen durcheinander. Fledermäuse schwirrten umher. Unsichtbare Hände zwickten und zwackten den Korbflechter. Er biss die Zähne zusammen und sagte kein Wort. Dann kamen sie in einen hell erleuchteten Saal. In der Mitte stand eine große Truhe, in der viele Goldstücke schimmerten. »Greif zu«, sagte der Zwerg. Der Korbflechter lief zu der Schatztruhe und stolperte über den Stein. »Hoppla«, brummte er ärgerlich. Da dröhnte ein Donnerschlag und alles Licht erlosch. Der Korbflechter wurde gepackt und ins Freie geworfen. Er landete im Schnee und der Goldschatz war für ihn verloren. Tja, und wie schon die Großmutter oft sagte, so kann es einem gehen, der den Mund aufmacht, wenn er ihn halten soll. Leider dumm gelaufen für den Korbflechter. Damit wünsche ich aber euch eine gute Nacht und bis zur nächsten Gute-Nacht-Geschichte.